Das bedeutet, jetzt kann man endlich meine Dinger bauen. Meine Pflanzenbombe. Pass auf, mir rei los do. Das gepflegte Schnitzel, los do. Die Plant Bomb. Und da wollt er noch Arcstone. Ja gut, haben wir genug. Was hast du noch? Mineralwasser? Macht nix, haben wir. Denn der Brunnen war voll. Hey, der passt schon. Soll ich Pixie Dropping durchdruschen? Ja gut, später muss ich mal wuschen. Pass auf, das lass ich da. Und Water brauch ich auch nicht. Da sind die Pilze. Die muss ich auch nicht anbauen, oder? Pass auf, die wieder zurück. Bömmchen, her damit. Und das sind jetzt 16 Bomben. Respekt. Und Levi, was tust du da? Weg, du, geh. Die Pflanzenbombe. Ja, besser, wenn die da herballert, dann sollte es grünen. Jawohl. Und es grünt ums Haus. Hört das? Wenn zwei ballerst, dann kommen Blemi. Aha. Aber bumm, das ist schnell gegangen. Respekt, sag ich. Geht das? Zwei Bömmchen hab ich noch. Da ist auch grün geworden. Der Radius relativ groß, schön. Also so leicht war Anpflanzen noch nie, oder? Wie schaut's aus? Schaut das schön aus? Passt, oder? Hätt das bunt halt zuvor. Hätt das. Ja, pass auf, Mann. Jetzt werd ich in den Bunker schauen. Ziegel hab ich. Aber die werden mir nicht langen. Hat er noch was? Einen Flammen hab ich noch. Pass auf, die Samen lass ma da. Ja, mein Schlamm. Verhalt noch. Bajjat lis huitto, hau lis duri. Un dach en Treppen. De lotze mer do. Dor is Bodenflur, ich glaab, de brauch ich noch. Drüben die Donnerzopfen. De man ich do hier unter Waffen, oder? Ja, mit denen grad rumschmeißen. Oder? Daraus craften? Nix. Konnt ich verholzen? Ah, nix. Ja gut, dann tu ich do eina. Do is immer mei Glockerl. Wie schaut aus, die von sich, ey. Grad mal acht Schweine überlebt. Den loss ich mich do, gell? Freiwillig. Und die Reise zum Bunker. Okay, Cowboys. Da bin ich wieder. Da klafft en riesiges Loch schun. Da drunten war en Truffel. Na gut, die fangen wir später. Ja, die Schweinefarm muss ich noch e bissel ausbauen. Da drunten leuchtet sie blau, gell? So wie sich das gehört. Aber noch weiter drunten ruft die Baustelle. Hey, Bunker! Oh, die Socke, wie schaut denn aus da? Lampen an. So, wir rupfen jetzt die Wände aus, dann die Song. Denn die Wände müssen weg. Die muss auch weg. Pass auf, da ziehen wir die noch dran, gell? Wir bleiben. Hey, Miro. Wo denn Lumpi? Aber dann müssen wir schauen, wie wir das machen. Weil das Ganze soll ja relativ genau in der Mitte zusammenlaufen. Ja gut, da oben haben wir Platz, oder? Wir sind ja ziemlich weit unten. Pass auf, das rupfst ma außer. Okay, Mann, wo is der Ziegel? Dann klatsch ich gleich mal die erste rein. Ich dacht, da kriegst du mehr Überblick. Pass auf, das Loch da. Das fällt mir auf. Und der Rotz in der Mitte, der muss weg. Ja, du hier, Obsidian. Und wie schaut's denn aus? Noch was von Interesse? Dann nagel die zu. Was sagt er? Jawohl, Mann. Wenn der Reggie läuft, dann kommt vorwärts. Der treibt die an. Und eine Menge Magnetite. Und Mann, da baut er ab. Die Seiten. Halt da weiter. So, rupf ihn weg, den Stein. Aber da kommt dann. Da kommt die Kohle daher. Ja, pass auf. Wie gesagt, das ist der Haupteingang. Da kommen dann da zwei Räume her. Da hinten zwei Räume. Und dann ein großer. Und da sag ich ungefähr, wir brauchen da in die Mitte. Also 30 ist lang, gell? Da 13. Da 13. Ja, genau, stimmt das. Aber ich glaub, der muss mit sein. Dann komm ich da her. Eisin Kumpel sagt er, ich hab mich verzählt. Ich glaab, mit 13 haut er des net hie. Ich mein, wenn die 13 sin und des 13, dann müssen die 4 sei. Oh, wart, des is ja mehr als 4. So, 13. Do 13. Und do widder en 6. Wart emol. Anderer Plan. Dann passt's. Do geht mei Rechnung auf. Seht das? Ich Depp. Des wird dann der Durchgang zu dem großen Raum. Weil do geht des schee aus. Und do herum. So, mol 5. Dann 5 Platz, gell? Do en Durchgang. Do herum des Gleiche. Pass auf, die waren 5. Do 5, passt scho. Damit du auskennst. Obsidian, wie schaut's aus? Bist scho fort? Ja, doch net. Noch e Ladung. Oh, do herum sin se e bissel mehrer. Pass auf, do sin mir. Do geht's weiter. Do sin mir. Pass auf, do Durchgang. Dann passt des. Des soll e bissel unregelmäßig sei, gell? Gehört dazu. Aber die Steinchen do, die stören do. Do is mei Bodo. Wie schaut's aus? Der Bodo mit dem Bagger grabt die Scheiße weg. Du geh, du bleib. Und, waren do mehr drin? Ja gut, do muss ich eh hin. Do kummt des Kammerl. Des heißt, des bauen mer ab. Aber ich möcht noch Dieren haben. Oder grad durchgangen. Schwer zum sagen, oder? Bedeutet, da hinten muss ich dann hinten aa ausgraben. Für meine Kammerl. Da is noch e Lamperl. Plant ich da umme. Ah ja, da rum e bissel her. Provisorisch. Aber das haben wir die Ziegel. Passt das als Wänd schon, oder? Ich mein, die Ziegel schauen immer gut aus. Damit kann ich nix verkehrt machen. Bleib, die Grafik 100. Das musste weg. Und die Ressourcen, wo sind denn die? Ja, seid ihr hier droben? Da sind sie. Da gibt eine Menge Magnetite. Da noch ein bisschen Obsidian. Aha, oh Schreck. Ein Bunker geht aus. Sehr fix. Und ich bau da meinen Bunker rein. Wie schaut das aus? Ja, das passt mir gar nicht. Den tut mir doch. Ich sag mal, das wird jetzt so rum. Ein relativ schlechtes Omen, oder? Wenn du einen Bunker grabst und dann ist der offert. Hat da Erde? Schütt die drüber. Eingraben. Mann, es soll doch ein geheimer Bunker sein. Und wenn er offen ist, dann ist er nimmer so geheim. Noch mehr Kohle. Scheiß drauf. Und da bin ich jetzt. Da hinten. Oh, Scheiße. Da hab ich runnergegraben. Sehr gut. Oben drüber jede Menge Berg hier. Geht noch. Hot was aus Nierz, gut versteckt. Do buddel i jetzt zu. Hey, do is en futz, is er. Wobei, so weit darf ich nimmi gahn, oder? Ich glaub net. Wobei, ich muss do e bissel umgehn. Werd passen. Vielleicht, dass ich drum rauskomm. Ja, pass auf, Mann. Do war dicht, wie schaut's do aus? Okay, Mann, Kette geben. Oder Ziegel geben.